was hilft jetzt wirklich so gegen Zähneknirschen? Also das Wichtigste ist, dass du lernst zu entspannen. Das ist ja für viele Menschen im Dauerstress und Anspannung echt schwer. Deshalb knirschen sie ja nachts mit den Zähnen. Also entspannen lernen ist das Wichtigste. Kraniomandibuläre Therapie bei Physiotherapeuten, also die Behandlung von diesem ganzen Bereich, ist natürlich sehr hilfreich. Da kriegst du auch noch viele Tipps und Tricks gezeigt, eben loslassen zu lernen, ja, und Übungen. Aufbissschienen vom Zahnarzt sind sinnvoll und unterstützend nachts. Man bekommt ein bisschen Abstand im Kiefergelenk und es ist natürlich auch ein Zahnschutz. Akupunktur kann auch sehr gut unterstützen. Und natürlich unsere kleine TJ Motion. Da kommst du wirklich ins Um.